Ja, fein spielen. Ich sage, es ist eine schöne Woche, wenn wir heute gehabt haben, hat es selten gegeben. Eine mega coole Regatta und wir sind das nächste Jahr wieder dabei. Super cool, Traumergebnis, kann nicht besser sein. Nein, die letzten Worte einfach geile Rennen waren und der Top-Platzierung und so. Einfach alles perfekt gegangen. Letzte Worte. Was Philosophisches. Ich freue mich aufs nächste Jahr. Philosophisch. Sigi, letzte Worte. Geil, danke. Genial. Schluss mit lustig. Erlebnisreich. Geile Rennen, top, gleich geil, wir so wieder machen. Segel war heute das erste Mal der Katz, oder? Ach so, das ist gar passiert, ja, das stimmt. Ja, Ja, eben. das stimmt. Eben. Der Gast, ja, aber kein Problem. Super, Skieren, anstrengend, besser geht's nicht. Geniale Segelwoche. Es war einfach geil. Na super, alles perfekt. Nächstes Jahr wieder. Letzte Worte, besser geht als, sei super motiviert. I'll be back. Molto chic. Super. Meglio di così non si può. Letzte Worte, schön ist es gewesen. Super was. Geil, cool, mega, super.